2.1 Wortbedeutungen. Nasstürmen. Die Abendkasse. Abholen. Aktuell. Alle. Anklicken. Die App. Auswählen. Der Benutzername. Bestellen. Chatten. Die Datei. Dich. Diskutieren. Drucken. Der Eintritt. Empfehlen. Die Empfehlung. Flirten. Der Flohmarkt. Das Forum. Funktionieren. Gebraucht. Googeln. Herausfinden. Herunterladen. Hochladen. Informieren. International. Das Internet. Das Kennwort. Die Kinokarte. Klicken. Der Kommentar. Kostenlos. Das Kulturcafé. Die Leserin. Löschen. Mailen. Mich. Mitkommen. Mitmachen. Nachschauen. Der Neffe. Nervös. Newsletter. Oben. Die Politik. Prima. Das Programm. Die Radtour. Der Regen. Der Regenschirm. Die Reihenfolge. Reservieren. Die Reservierung. Die Rolle. Sinken. Das Smartphone. Speichern. Das Spielzeug. Starten. Die Startseite. Steigen. Das Straßenfest. Das Symbol. Tauschen. Die Temperatur. Das Theater. Der Treffpunkt. Unternehmen. Die Verabredung. Die Veranstaltung. Der Veranstaltungstipp. Der Vorschlag. Die Welt. Die Wettervorhersage. Die Wirtschaft. Das Würstchen. Zeitweise. Zuhören. Zuschauen. Abfahren. Die Abfahrt. Ankommen. Die Ankunft. Der Anschluss. Der Anschlusszug. Ausblenden. Ausfallen. Aussteigen. Das Autofahren. Der Automat. Das Bahnfahren. Der Bahnsteig. Bitten. Buchen. Die Dauer. Defekt. Deshalb. Drehen. Drüben. Die Einfahrt. Einsteigen. Erhalten. Erreichen. Der Fahrkartenschalter. Der Fahrplan. Der Fernbus. Fliegen. Das Flugzeug. Der Grund. Der hin. Die Hinfahrt. Die Mitarbeiterin. Mitnehmen. Na. Nämlich. Die Nummer. Die Option. Passieren. Das Pech. Planmäßig. Preiswert. Die Reisemöglichkeit. Das Reiseziel. Die Richtung. Die Rückfahrt. Die Schafferin. Das Schild. Schwarz fahren. Schwierig. Die Seniorin. Der Serviceschalter. Sondern. Sparen. Die Station. Die Störung. Die Strafe. Die Strecke. Umsteigen.
Die Umwelt. Unterwegs. Die Verbindung. Verheert, verehrte. Verpassen. Verschlafen. Verspätet. Die Verspätung. Die Vorsicht. Wenig. Wohl. Die Zeitschrift. Der Zoo. Die Ablage. Ablesen. Die Ablesung. Abstellen. Afrikanisch. Das Altglas. Aufschließen. Ausführen. Ausgeben. Ausziehen. Beachten. Bedeuten. Der Beinbruch. Berufstätig. Die Beschwerde. Besichtigen. Der Bezirk. Der Biomüll. Die Biotonne. Das Brett. Der Briefkasten. Darum. Das. Die Ecke. Die Einbauküche. Einrichten. Die Einweihungsparty. Die Einwurfzeit. Einziehen. Der Einzug. Entsorgen. Erfolgen. Der Fahrradständer. Die Fernwärme. Das Gas. Gassi gehen. Gehören. Gesondert. Der Glascontainer. Der die Hauseigentümerin. Der die Hausmeisterin. Die Hausordnung. Die Hausregel. Die Hausreinigung. Die Hausverwaltung. Herzlich. Hoch. Hof. Hoffen. Jemand. Der Kellerzugang. Der Kinderwagen. Die Kleinmöbel. PL. Die Kommode. Kündigen. Legen. Leid tun. Der die Lieferantin. Liefern. Der die Maklerin. Der die Mieterin. Der die Mitbewohnerin. Die Mitteilung. Die Müllabfuhr. Die Nachbarschaft. Die Nachricht. Der Nachtisch. Die Nähe. Ordnungsgerecht. Privat. Reichlich. Der Restmüll. Schließlich. Schonen. Setzen. Sogar. Sorgen. Sorgfältig. Der Spaziergang. Der Spiegel. Der Stellplatz. Die Tiefgarage. Die Tonne. Trennen. Die Treppe. Das Treppenhaus. Übernehmen. Umziehen. Der Umzug. Der Umzugskarton. Die Vase. Der Verbraucherzähler. Vereinbaren. Der die Vermieterin. Vermieten. Vorhanden. Wegen. Weil. Weiterhin. Die Wohngemeinschaft. Die Wohnungsbesichtigung. Der Wunsch. Der Zähler. Der Zugang. Zuletzt. Zuzüglich. Abgeben. Ablehnen. Abmelden. Die Abmeldung. Ähnlich. Das Amt. Das Amtsdeutsch. Ändern. Der die Angehörige. Ankreuzen. Die Anschrift. Der Antrag. Der die Antragstellerin. Die Arbeitsagentur. Die Arbeitserlaubnis. Das Arbeitslosengeld. Der Arbeitsplatz. Die Arbeitsvermittlung. Der Aufenthalt.
Die Aufenthaltserlaubnis. Aufrufen. Der Ausbildungsplatz. German. Das Ausländeramt. Die Ausländerbehörde. Der Ausweis. Beantragen. Bearbeiten. Die Behörde. Die Berufsberatung. Das Berufsinformationszentrum. Die Cousin. Dabei. Das Dokument. Die Ehepartnerin. Die Eheschließung. Das Einwohnermeldeamt. Die Enkelin. Das Enkelkind. Entschuldigen. Das Familienbuch. Die Familienkasse. Das Familienmitglied. Fehlen. Das Finanzamt. Die Geburt. Das Geburtsdatum. Das Geburtsland. Der Geburtsname. Der Geburtsort. Die Geburtsurkunde. Genehmigen. Das Geschlecht. Herein. Hingehen. Die Integration. Der Integrationskurs. Das Kindergeld. Die Lebenspartnerin. Der Lichtbildausweis. Losfahren. Männlich. Die Nichte. Notieren. German. Der Personalausweis. Der Reisepass. Die Schwiegereltern. PL. Die Staatsangehörigkeit. Das Team. Der Teil. Die Unterlagen. PL. Unterschreiben. Die Urkunde. Vollständig. Die Webseite. Weiblich. Wiederholen. Die Zulassungsstelle. Zuständig. Das Abitur. Abi. Ablegen. Abschließen. Der Abschluss. Anbieten. Die Anfängerin. Die Architektur. Das Ausland. Der Autounfall. Beenden. Die Beratung. Der Bereich. Die Berufsausbildung. Die Berufsschule. Besonders. Der Bildungsweg. Die Büroorganisation. Das Chaos. Die Decke. Das Ende. Die Energie. Enthalten. Entscheiden. Erforderlich. Die Fitness. Clean. Die Friseurin. Genial. Hoffentlich. Jobben. Die Kategorie. Kaufmännisch. Die Kenntnisse. PL. Die Kommunikation. Kompakt. Kürzen. Die Kursgebühr. Das Kurzprogramm. Der Lebensweg. Die Lehre. Das Lehrmaterial. Das Material. Miserabel. Mittlere. Das Prost. Die Prüfung. Das Prüfungstraining. Der Realschulabschluss. Reisen. Rhythmisch. Schaffen. Die Schulzeit. Seit. Das Semester. Separat. Die Situation. Städtisch. Die Terminplanung. Der Test. Das Thema. Trainieren. Das Training. Der Trick. Die Überraschung. Die Überschrift. Umschreiben. Verlieben. Verlieren. Die Vorbereitung.
Die Vorkenntnisse, PL. Das Vorstellungsgespräch. Die Weiterbildung. Das Yoga. Das Zeitmanagement. Das Zertifikat. Das Zeugnis. Zufrieden. Die Ansprechpartnerin. Der Aushilfsjob. Aussehen. Die Auszubildende, Azubi. Die Bäckereifachverkäuferin. Bedanken. Bedienen. Beeilen. Begründen. Das Beratungsgespräch. Das Berufsfeld. Die Bewerberin. Bieten. Eindecken. Genug. Die Grundschule. Handwerklich. Das Holz. Die Informatikerin. Die Kneipe. Kostenfrei. Die Küchenhilfe. Die Laufbahn. Der Lebenslauf. Lückenlos. Melden. Die Mittelschule. Die Modedesignerin. Das Muster. Nötig. Ob. Persönlich. Professionell. Die Reinigungsarbeiten, PL. Die Rente. Die Restaurantfachmann Frau. Spezial. Stadt. Die Stelle. Das Stellenangebot. Die Stellensuche. Die Struktur. Sympathisch. Die Teilzeit. Die Teilzeitstelle. Tippen. Der Tippfehler. Die Tischlerin. Üben. Die Übersiedlung. Unprofessionell. Unsympathisch. Unzufrieden. Verrückt. Das Volleyball. Die Vollzeit. Die Vollzeitstelle. Die Voraussetzung. Die Vorlage. Zuverlässig. इस वीडियो में हमने आज 6.1 के वर्ड्स मीनिंग्स सीखे हैं। नेक्स्ट वीडियो में आज 2.2 के वर्ड्स मीनिंग सीखेंगे। इस पीडीएफ को 2.1 का भी नाम दिया गया है।